Guten Morgen und willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute geht's los. Heute ist Schlüsselübergabe und ich ziehe in 2 Tagen mit dem Meli zusammen. Ich freue mich mega. Und ich nehme euch einfach ein bisschen mit, das ganze Zügeln. Viel Spaß! Ich benutze im Moment nur noch drei Produkte, weil ich die anderen schon eingepackt habe. Und zwar Concealer, das Augenbrauen, Gel Art und Wimperntusche. Oder gar nichts. Ich zeige euch jetzt geschwind eine Roomtour, ganz schnell, wie es leer aussieht. Unordnung, die wir jetzt schon gemacht haben, bitte nicht beachten. Ich habe 10 Steckdosen bei mir im Zimmer. Das ist etwa so viel, wie wir im ganzen Haus vorher hatten. Aber cool, jetzt gehen wir posten. Also vorher müssen wir noch das Glitzer holen. Wir haben jetzt gepostet und gehen... Nein, nicht gehen. Wir haben jetzt angefangen einräumen. Meli hat schon ein paar Sachen mitgenommen und ich auch. Es gibt dann sicher eine Rundtour, wenn es voll ist, am Sonntag. Guten Morgen! Heute ist Samstag und mein Zügeltag ist da. Gestern hat Meli gezügelt und wir haben jetzt schon das erste Mal dort geschlafen. Meli auf ihrer Matratze und ich auf einem Mättli. Es war nicht sehr bequem gewesen, aber es ist gut gegangen, ja. Jetzt bin ich schon wieder bei mir im alten Zuhause sozusagen. Meine Brüder helfen mir und mein Vater hat den Anhänger organisiert. Das Bett nehmen wir jetzt auseinander und finde, es wird uns helfen. Wir haben heute alles von mir zügeln. Mein Bruder und ich wollten den Schrank aufbauen und haben dann gemerkt, dass er ein bisschen zu hoch ist. Und jetzt kommt mein Vater nochmal heute Abend und mein Bruder und dann schauen wir das Ganze nochmal an. Morgen ist nochmal ein Zügeltag, morgen müssen wir alles zügeln von unseren... Wir sind Untermieter und sie sind unsere Vormieter. Keine Ahnung, auf jeden Fall kommen morgen viele Leute helfen. So, ich probiere Blick auf den Backofen. Ja, ist gut. Das erste Nacht so richtig in unserem Backofen. Yeah! Ein guter Meli. Wieso filmen wir das? Voll für nichts. Also, 4. Oh. Raus, raus. Kommen wir raus. Oh! 1, 2, 3! Oh! Schon mit dem Kopf vorgeschlagen. Und raus! Boah! Raus! Achtung dort! Und raus! Schnell heben und raus! Ja, und schau raus! Jawohl! Jawohl! Do I make you wanna stay? Hate sleeping on my own, missing the way you taste. Now I'm fucked up and I'm missing you. I'll never be like you. Stop looking at me with those eyes, like I could disappear and you wouldn't care why. Now I'm fucked up and I'm missing you. I'll never be like you. Ja, schon gegangen. Scheiße. Das ist voll weh. Scheiße! Oh, schau, das ist auch ein Stadtverbund. Na, schau. Oh, das ist eigentlich ein Wegdübel. Ja, nein, ein Weg. Raus. Wir haben jetzt ziemlich gezügelt jetzt den ganzen Tag und es sind kleinere Missgeschicke passiert, aber ja. Jetzt bin ich noch den Backofen am Vorheizen und wir machen kleine Käseplätzchen. Mal schauen, ob man die essen kann. Es sieht schon ein bisschen voller aus in der Küche. Und ein bisschen eins Chaos, aber genau. Da vorne haben wir Tisch und Stühle und Sofa. Sehr gemütlich. Da oben möchten wir noch einen Beamer machen. Da gehen wir dann morgen noch posten für das. Und wir haben ein Aquarium. Ich kann auch noch ein bisschen puffen in meinem Zimmer. Aber wir leben uns jetzt mal ein bisschen ein und dann gibt es vielleicht mal noch eine Roomtour. Also von meinem Zimmer sicher. Und vom Haus weiss ich nicht. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.